passend zum rennen stimmungsvolle musik so der erste ist dann links pinball modus mir jetzt schon noch nicht oder da war ja klar ruckel ruckel wer weiß warum ich glaube weil alle gerade probleme haben so setze mich mal ganz zurück so und ich weiß dass hier oben meistens ein token ist guck mal das nicht da ist wahrscheinlich weil ich mir das schon gekreilt habe mit einem anderen auto oder mit hm muss ich noch mal recherchieren so mein kleiner heftig was soll ruckler was noch warum mega lecker keine ahnung warum da ist der bär der ist gut ach du arschloch alter okay das war auch meine eigene schuld ey so naja es gibt es auch nicht hätte die türen aufmachen können schnauze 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 2 2 Was ist hier denn los? Wo ist er? Da unten? So, Punkte gestohlen, richtig. Den hier auch noch. Oh, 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 oh. Was kommt davon, wenn man mit dem Feuer spielt? Sorry. Sorry. Die Federung ist richtig geil von dem Weg. Voll der Bigfoot, Alter. Scheiße. Das hätte man auch sehen können. So, hüpfen wir mal rüber. So, hier hoch. Ja, hier hatte ich auch die Token schon. Scheiße. Nein, das gibt es doch nicht, ey. Leise, aber tödlich. Ja, Polizei ist so eine Sache. Reg ich mich jetzt nicht so auf. Oder ich lehne mich nicht gegen die auf. Auf jeden Fall nicht. So. Vorsichtig. Danke. Schnauze. Stuft? Wie liegt der da? Schnauze. So, entweder vernichten oder selber holen. Wo, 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 wo. Schade. Den müsste ich eigentlich jetzt vernichten, mal. Nein. Nein. Scheiße. Scheiße. Ja, den krieg ich ja nie. Ach, der ist hier oben. Nee. Nee. So. Jetzt hauen wir den nochmal weg. Alter, der will nicht sterben. Der will nicht sterben. Wo, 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 wo. So, schnell reparieren. Ja genau, machen wir beide hin fertig Nein, nicht mich Nein, schade Danke Aber muss doch hier einen noch geben, wo ich den Punkt abstauben kann Wow, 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 wow Ah, dann hole ich mir den Zack